hier so eine Überspielung. Ein urheberrechtlicher Grund wurde ausgelöst, damit das Video gesperrt worden ist. Leider kann ich keine Zwischenlieder einfügen, weil das Video länger wie 60 Sekunden geht. Also mache ich hier einfach bla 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 blub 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 und hoffe, dass das jetzt durchgeht. Blöd ist halt, dass im Hintergrund Musik läuft und ich währenddessen die Probleme habe. Am Anfang das Leuchten der Öllampe, piep piep piep, und zum Schluss die Bemerkung, dass wenn ich Gas gebe, dass halt ein Geräusch da ist, das man hören sollte und hoffentlich nicht überspielt wird mit diesem bla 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 blub blub. Ja, ich muss noch ein bisschen labern, weil ich habe immer noch nicht das Ziel erreicht, die Überspielung des Liedes zu erreichen. Fällt nichts mehr ein, ist alles doof, ist alles dumm, ist alles bescheuert. Wird die Ölpumpe sein? Unterdruck? Ja, muss man halt danach gucken. Alles doof, habe ich schon gesagt. Ja, ich hoffe jetzt, wir sind durch, ne? Ja, wird alles gut kriegen, wird schon alles irgendwie. Er wird dieses Jahr 30, wir schaffen das.